Caldarion, schee, dass ma do sat zu Aground. Wir machen do weiter, wo ma gestern aufgehört haben. Und jetzt müssen ma mal kurz gucken. Ah ja, Brennstoff brauchen ma. Okay. Ah, okay, muss das dann noch ausnehmen. So, was hat er noch? Es gibt viele Äpfel hier. Mit genügend Saat könnte ich einen schönen Apfelgarten bauen. Okay. Genug Apfelsamen, um einen Apfelgarten zu pflanzen. Samen können auf Glasfliesen gepflanzt werden, solange genug freier Platz vorhanden ist. Hier sieht es gut aus, um die Apfelsamen zu pflanzen. Der Scheune hinzu. Mit den Samen kannst du die Pflanzen auch in der Scheune ändern. Mit den Pflanzen. Ah, wenn du neue Samen haben willst, dort lass es mich wissen. Ah, okay. Okay, was hältst du davon, eine Küche zu bauen? Fleisch ist gut, aber noch besser ist es gekocht. Ich brauche 10 Holz und 10 Kohle, um die Küche zu bauen. Okay, dann brauchen ma Kohle. Okay. Noch so. Ich find das, was ich e bissel an der Story do komisch find grad wieder. Prinzipiell muss jetzt doch irgendwann so wieder zurückkommen, wo du hergekommen bist. Außer du bist durch irgendeine ominösen Umstände woanders hingereist. Oder net? Ich muss das so sehen grad. Hä? Steinpflanze. Gut, ja. 10 Holz, 10 Kohle. Jo. Produziert eins bis vier Holz. Oh. Okay. Okay. Dann gehn ma mal do weiter. Bitte. Bitte. Diesen noch bauen. Okay. So, die kann ich gar net. Okay. Dann Sprinten war was, ne? Wenn ma sprinten kann. Und dann noch. Ah, stimmt, wenn ma über Ding kommen, braucht ma wieder das andere, gell? Mensch, ey, diese Kackdinger da überall. Entschuldigung, ich drück die ganze Zeit wieder auf B, ich bin's immer noch nicht gewohnt. Aber hey. Wie wäre es mit einer Werkstatt, um Werkzeuge aus Metallbarren herzustellen? Ich kann eine für fünf Eisenbarren und fünf Holzbarren. Ja, das probier ich net. Shiny. Ah, das. Okay. Das zeigt den Fortschritt da. Ah, ich muss entscheiden, was davon. Ja, diese Wildschweine. Gibt's da net irgendwie was, dass ma sagen kann, jo, bitte, wenn ma da jetzt das andere her da. Ernte verwalten. Ah, okay, ich muss also da hergehen und das dann noch ernten. So ist das also. Okay. Das soll ma den stiegern dann. Also, dann. Erstmal das voll machen. Oh, Mist. Alter. Das gibt's ja net. Wie viel kann ma denn da nur? Gibt's echt net. Ich möcht was da eine da. Wer stiehlt da Sachen herum? Jetzt hat kee blaue Beeren mehr da. Ich versteh's net. Irgendjemand klaut da Sachen. Ei, ei, ei. Das jetzt mal da herbauen. In die Richtung sollt eigentlich nix im Weg sein. Kannst Nahrung in der Küche kochen, solange du Holz oder Kohle zum Bau befeuern musst. Okay, also die möcht Eisen. Eisen möcht der. Dann gehen wir mal nach UP und holen wir Eisen. Sofern wir's finden. Das Eisen. Ach, die fressen Ressourcen oder was? Oder Blöcke, das kann natürlich auch sein. Dann jetzt erstmal so gut wie möglich auf Ausdauer gehen. Desto mehr Ausdauer, dass wir haben, desto mehr können wir machen. Beziehungsweise desto länger können wir was machen. Schauen wir mal. Jetzt weiß ich, warum. Wir können da nicht zurück, also wenn wir da auf einer Insel sind. Das braucht man später dann. Okay. Schaue ma mal, was do noch is. Schrickoli. Okay. Dann gehn ma zurück. Gehn ma. Okay. Is so viel Holz dabei, gell? Ich hab bloß drei. Des is blöd. Is so. Brauche ma noch mehr. Ach, mir haben schon genug dabei. Ja, dabei. Dabei. Gut. Das is schon Tasten. Oh, lol. Interessant. Aber wahrscheinlich später, wenn ma mehr Ressourcen zur Verfügung haben, macht das mehr Sinn, dass ma irgendwie Sachen für den Punkt gibt, für das gibt. Aber jetzt grad empfinde ich das grad net so wichtig. Du, du. Bidim, bidim. Oh, das macht schon sehr Bock. Mir tut's leid, dass ich gestern so ein bissel mied war, aber ganz ehrlich, manchmal is ma halt mied, wenn ma von der Arbeit heimkommt. Is ja immer noch, wie's schon immer war, bloß jetzt immer noch ein Hobby für alles. Und da ich sowieso, also, ich find's immer als Option oder als Mehrwert, dass ich's aufnemme und auf YouTube tun kann. Andere können nachschauen, ich kann's mir anschauen, wenn's is. Oder jemand, der wo sich gern so Japan-Videos anschaut. Okay, wie schaut's mit Eisen aus? Wie schaut's mit Eisen aus? Raupe kann ich net essen. Nee, das wollt ich gar net. Also ich hab echt nix gegen diese Wildschweine, gell? Aber was die so mir so bes gegenüber haben, das versteh ich net. So, also, mir können jetzt. Oh nein, können ma net. Weil das natürlich nur in der Schmelze is. Und net bei uns. Okay. Apropos. Wie können ma diese zwei die füllen? Brot bringt 40 Ausdauer. Machen wir mal alle. Die macht ma dann aa noch. Okay. Dann gehn ma do gleich mal so noch owwe. Früher oder später haben ma dann do viel bessere Verbindung, glaab ich so. Un mir kenne do halt einfach Kohle holen, wenn's is. Es is schon um einiges chilliger dann. Wie jetzt schon. Ah, wege die Eisendinger. Deswegen. Jetzt die Problem. Okay, dann nemm ich des noch mit, was jetzt do rumliegt. Gut. Einmal nach oben. Ich hab mir jetzt aa schon mal kurz überlegt, ob ma do vielleicht einfach en Block abbauen. Dann en Block weiter unten die Ding hermachen. Die Lagerung von dem, oder en Weg einfach. Do haben ma dieses Problem einfach nimmer. Jo, mach ma. Das Eiserz ist ziemlich tief unter der Erde, also nimm eine Fackel mit, um etwas zu sehen. Wenn dir die Fackel ausbrennt, sprich mit mir und ich gebe dir eine neue. Cool. Gibt's aber schon. Bam. Bau eine Werkstatt. In der Werkstatt kannst du Werkzeuge oder Gegenstände herstellen, wenn du die Materialien dafür hast. Gut. Dann da die do mal owwegraben jetzt mal. Machen ma sowieso aa schon mal. Aber irgendwie do hinten immer noch, gell? Genau. Is noch was rumgelegen letztes Mal. Ah, do war des, stimmt. Deswegen so e Typi. Un do haben ma noch net mal annähernd weitergegangen. Ich überleg grad, ob ma überhaupt so Kohle so viel mitnehmen sollten jetzt mal. Braucht ma immer jemanden, der Kohle. Ah, jetzt geht's wieder owwe zum Farmen, des is gut. Dann braucht ma nimmer selber Kohle farmen. Un mir kenne mal weiter owwe gehen. Wie ma sieht, den hat anscheinend irgendwas wegfressen. Do is zwar was, aber Kann den net mehr treffen, des is ja noch schlimmer. Dagegen müssen ma vorgehen. So, jetzt. Okay. Gehen ma erstmal ins Bett. Gehen ma die Fackel do eigentlich? Gehen ma die eigentlich? Net, dass sie die ganze Zeit brennt, aber eigentlich soll's wurscht sein, ne? Aha, schon, ja. Aber kann ich jetzt? Eins, was mir einfach net. Ich bin's einfach nimmer gewohnt mit dem Controller. Is es wirklich? So. Ich bin die ganze Zeit der Vermutung, dass rechts owwe, aber is net. Okay. Kann's leider net direkt abschalten, so. Bautempo. Oh, hab ich gar net gesiehn. Okay. Okay, do brauchen ma Stahl, wie's ausschaut. Ah, do schun, ja, Schienen kenne ma bauen. Wenn ma Schienen bauen kenne, dann kenne ma aa Loren bauen. Loren, do is eine. Das heißt, dass ma do anscheinend irgendwie was einbauen kenne, was Sinn macht. Stellt Gegenstände her. Frage is, was haben ma das jetzt im Inventar? Ja. Hä? Ah, so. Was kenne ma do jetzt alles machen in der Werkbank? Truhe. Okay. Ich denk, dass ma do vielleicht mehr herstellen kenne. Okay, okay, okay. Müssen ma vielleicht irgendwann mal reorganisieren, ne? Weiß ich net so genau. Wieso is jetzt schon wieder voll überlastet? Das versteh ich wieder net. Echt, diese Ja, Mann, erwischt. Es ist schon schwer genug, hier zu überleben, ohne dass jemand unsere Rohstoffe klaut. Dafür werde ich es dir zurückzahlen, indem ich dir meine Dienste anbiete. Ich habe Verbindungen zu vielen Händlern auf die anderen Inseln. Händler, es gibt da draußen mehr Überlebende? Das war zu anders. Jetzt geht es ums Geschäft. Ich brauche 5 Gold, um Händler auf diese Insel zu bringen. Ach, jetzt kommen ma darauf, dass ma Bootshaus bauen sollten. Aha, okay. Gut. Schauen ma mal, also wie kenne ma das? Ah, wart mal, das kann ich ja auf das da. Wenn ma jetzt da einigingen, dann tu ich das auf, das tun ma da her, das tun ma da her. Genau. Mach ich das. Ja. So. Wird das net favorisieren. Dann kann ich mit Quick-Dinger, da seh ich sogar, wie viel dass ich nur dabei hab. Das is ja gut. Das is ja richtig gut. Aber gut. Also, dann gehn ma da her. Und wir schauen mal wegen mehr Eisen. Gut. Gehn ma einfach e bissel nach unten. Oh. Oh ja. Ah, das kenne ma mal abbauen. Okay, dann schauen ma mal in diese Richtung. Alter, das is ja der Weltenunterschied. Lol. Was is denn da los? Okay, okay. Muss ma noch bloß schauen, was Ausdauer herstellt. Ich glaub, so Brot war's, gell? Wir brauchen unbedingt mehr Gewicht. Das is ja. Unverschämt schon fast. Aber mir müssen mal unbedingt Loren bauen und beziehungsweise Schienen bauen, weil ich glaub, dass man mit den Schienen dann einfach nach oben fahren kann. Dann brauchst du die Zeit da nimmer, dann sitzt die eine BM fertig. Dem is nix. Echt, Kim. Is nur noch eine Rumschieberei da an Ding. Hä? Ja, einfach mal Milch von denen. Dann hau ich da aus, da, ja. Oh mein. Ey, das gibt's ja nicht. Wo kommen denn die ganzen Wildschweine her, Alter? Die Wildsau, die kommen daher wie nimmer was, Alter. Du willst mich doch vollkommen verarschen, ey. Echt, da vorne ist die nächste schon wieder. Das ist ja unglaublich. Liegt überall Holz umeinander. Schauen wir mal, was da vorne ist. Wo ist dieser komische Eingang da? Okay, da ist dann ein Berg. Okay. Wie ich das einfach schon wieder super find. Hey, und da ist die nächste. Also, was kann man denn gegen die bitte da? Was kann man denn gegen die bitte da? Dum, dum, dum. Den auch noch. Gut. Wie schaut's mit Schienen? Braucht man Eisenerz, braucht man dafür. Entfernt Schienen und Kabel kann unter Wasser verwendet werden. Gewicht 8. Lore. Ja, die brauchen wir jetzt noch nicht. Glaub mal eher Eisenerz brauchen. Reparierte Items, okay. Schmelzofen. Schmelzt Erze, Brennstoff. Das ist das, was wir schon haben. Das kann man zwoaten herstellen. Fallen kann man prinzipiell auch machen, gell? Okay, das machen wir mal. Das machen wir. Und das machen wir uns auch noch. Füllt Löcher, kommt. Oh. Ja. Oh, das hat schon. Ah, okay. Rüstung. Den haben wir nicht. Das. B. Okay. Mit dem Schwert kann ich aber vielleicht die Viecher da unten machen. Ah, wir haben jetzt keine. Okay. Wir haben jetzt kein Ding mehr, kein Brot mehr. Nein. Unglaublich. Wie gesagt, ich darf jetzt, glaub ich, erst mal auf Schienen gehen. Ich glaube, das Mindeste, was wir noch können. Dass wir das machen. Und dann irgendwie schauen, wie wir weiterkommen da. Der bringt wieder bloß 60. Das ist so ein Schmarrn, was das bringt eigentlich Ausdauer. Gibt's denn was, das wo mehr Ausdauer bringt? Das da. Beeren. Beeren und Weizen. Ah, Pfannkuchen dann schon wieder. Aber Eier haben wir gar nicht. Torten, also brauchen wir die blauen Beeren. Die wollen wir jetzt nimmer haben. Da zumindestens. Okay, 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 okay. Ich leg das jetzt mal ab, weil ich glaub nicht, dass ich das brauchen werd. Ganz einfach. Das will ich auch nicht brauchen. Das tun wir außer, das tun wir außer. Das nehmen wir mit. Wo wir's eigentlich gar nicht mitnehmen müssen, fällt mir grad auf. Das Einzige, was wir mitnehmen müssen, ist das Essen, was wir mehr haben. Das war's dann schon. Weizen haben wir jetzt auch. Also, keine Ahnung, können wir Weizen irgendwie mehr noch anbauen? Wahrscheinlich auch nicht, gell? Ich glaub, dass das nicht mehr geht, gell? Dann holen wir uns noch ein paar davon. Oh, wart mal, jetzt kann man ausprobieren, ob wir damit den Stor abbauen können. Hä? Ernsthaft, ich hätt einfach bloß nach rechts gehen müssen. Schaut einfach super aus. Hey du, hast du gesehen, wie ich das Wildschwein erledigt habe? Ja, wie hast du das gemacht? Ganz einfach, Technik ist alles, was du brauchst. Ich versuche den Bereich zu säubern. Wenn du mir hilfst, werde ich dir das Jagen beibringen. Du musst den Überraschungsmoment anpassen. Greife die Feinde von hinten an. So kannst du einen kritischen Treffer landen. Hier, probiere meine Werkbank aus. Damit kannst du deine eigenen Waffen herstellen. Jetzt hab ich nur Werkbank. Ich bevorzuge den Bogen und muss nicht nah an Feinde heran, aber wenn du Nahkampfwaffen benutzen willst, hilft dir ein Runenschild, Angriffe zu blocken. Drücke rechtes Steuerkreuz, um eine Waffe auszurüsten, X, um mit dem ausgerüsteten Waffe anzugreifen, Y, um ein Schild zu blocken. Aha. Warum stellst du nicht einen Bogen her und erlegst einige Wildschweine? Lass mich wissen, wenn du Tipps für die Jagd brauchst. Oder hat die als Verteidiger? Hat der mir jetzt ernsthaft da grad eine Werkbank gegeben? Oh. eigentlich schon. Oh, yeah. Das is Eisenerz, okay. Ah, ich kann do ja nur so uff, stimmt. Oh. Da war ich also zitternd allein an einem dunklen Berghang, als ich ein Licht sah. Da hörte ich Gelächter, das sich freundlich anhörte. Du bist also gekommen, um dich mit uns anzufreunden? Natürlich nicht. Ich habe sicherlich keine Wildschweine gejagt, um dich zu beeindrucken. Ich wollte einfach meinen Jagdbereich erweitern. Na, na. Reiner Zufall gewesen, dass du da warst. Eh klar. Ah, okay, mir kenne hier so einfache Eisen farmen anscheinend. Im Berg. Wie's mich anschaut. Na, der wird jetzt einmal relativ weit nach rechts gehen. Was mich ein bissel stört, dass mir wirklich sehr wenig dran können. Was is da? Jetzt einfach mit 3 Punkten im Gewicht, das nervt mich nämlich schon wirklich die ganze Zeit. Okay. Is jetzt safe. Was is denn hier schon wieder los? Kann mir auch nicht erklären. Natürlich is jetzt da ein Drache, Alter. Is wieder so verarschen, Alter. Okay, ich glaub, ich mach dann erstmal so, Pfeilbogen trainierst. Okay. Da die jetzt aber einfach mal sagen, wir machen uns nur einen Kuchen oder so. Ey, jetzt haben wir wieder fast. Wieder fast kein Zeug dabei. Natürlich der Drache da ein bissel uns beschäftigt hat. Okay, dann tun wir die da mal außer. Tun wir die da, ja. Achso, die wollen das über nur mehr bringen. Bing, bing, bing. Dann da wieder eine. Dann nehmen wir diesen noch. Okay. Okidoki. Nö, nö, do her. Gut, also wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Ihr seht, es is immer so e bissel hin und her do, is sie. Aber es wird langsam. Also, hawwe die Ehre, bis zum nächsten Mal.